Hellgrün von Lisa Baumfeld. Das war ein fröstelnd banger Abend damals in Hildgards Zimmer. Aus dem Steinkamin glitt rötlich flackern über seidne Decken und Samt und Schleifen. Alles wellengrün, wie Wasser, das in Lunas Kuss vereiste, so kühl und hell und herzlos wellengrün. Am Sofa, sie, in Falten reich und rauschend fiel schwermütig das weiße Kleid hinab, und milde Perlen flossen durch die Haare, das mondscheinblonde, weiche Frauenhaar, in dessen Netz ich mich verstrickt, zu Tode. Sie wußte, daß mich Perlen traurig machen, und darum trug sie Perlen. Ihre Hand lag in dem grünen Schaum der leichten Spitzen, so weiß und willenlos und todesmatt. Und in dem Glas die sterbenden Narzissen. Verbeben schwellten sie die blasse Luft und dufteten so rätselhaft, so schauernd. Und da geschah's. Ich stürzte vor sie hin und sagte ihr, was die Narzissen hauchten, und sagt ihr alles. Hildgard blickte auf, ihr schönes Antlitz, schön und kalt wie immer, und ich zerquälte mich, die weißen Runen in Hildgards Antlitz zu verstehen, und schwieg und harrte zitternd. Da durchklirrte gellend ihr silberweißes, lautes Lachen mich. Was sagst du? Glück und Liebe. Weißt du noch nicht, du törger Knabe, dass das Märchen sind? Dann ward sie still und fragte traurig leise, und weißt du nicht, dass Hildgard niemals liebt, weil sie nicht lieben kann? Ich schluchzte grollend, was lässt du mich zu deinen Füßen knien und glühen und bluten? Weißt es doch schon lange, mein Gott, so lang. Sie sah mich spöttisch an. Warum? Mon Dieu, weil ich Narzissen liebe und alles, was die lange Zeit betäubt. Et pourquoi pas, mon Dieu, si cela m'amuse.